Es ist steil. Kaum aufgestanden, schon schnaufen wir wie Ross. Hallo miteinander. Hallo zusammen. Lang ist es her, aber jetzt endlich, nach Prä-Corona, haben wir es geschafft. Wir sind jetzt wieder mal unterwegs mit dem Wohnmobil. Und ihr glaubt nicht, wie gut das tut. Super. Da steigst du ein und hast schon Ferienfeeling. Genau. Wir sind jetzt unterwegs wieder auf der Grand Tour, stehen jetzt hier in Thun. Und wir sind beide noch nie wirklich in Thun gewesen und jetzt gehen wir mal Thun anschauen. Und ihr kommt mit. Ja, da habe ich natürlich wieder mal etwas gefunden, was mich interessiert. Ja, sind wir wieder zurück vom Rundgang. Es war sehr schön gewesen. Schönes Altstädtli mit Pflasterstein, wie wir das gerne haben. Und was cool ist, es hat lässige die Läden, also die Läden selber hat lässige Läden und die Anordnung. Also in der einen Straße, gell, hast du können oben durchlaufen, dann hat es oben Läden gehabt, hast können runterschauen und zum Teil sind sogar noch runter unter der Erde. Hat es, glaub ich, auch gehabt. Genau. Das war noch cool gewesen, zum Schauen. Und wir haben das erste Mal seit gefühlten 3 Monaten mal wieder können auswärts essen. Es ist einfach nur herrlich, Super wenn man wieder auswärts essen kann. Es war wirklich sehr fein gewesen. Jetzt freue ich mich auf eine der schönsten Strassen der Schweiz. Jedenfalls finde ich, das ist es. Und zwar die Strasse am Thunersee an, Richtung Interlaken. Und das werden wir euch natürlich zeigen. Und heute Abend gehen wir dann, Endziel ist eigentlich für heute jetzt Interlaken, weil dort habe ich noch so ein bisschen Verwandtschaft. Und ja. Relativ nahe Verwandtschaft. Nahe Verwandtschaft, und die will ich besuchen. Natürlich mit dem gebührenden 2 Meter Abstand. Aber jetzt zuerst mal ab Richtung Thunersee. Guten Morgen miteinander. Ja, wie schon gesagt, ich sehe noch ein bisschen verkrugelt aus. Wir haben ja da jetzt bei unseren Verwandten können in der Wohnzone übernachten und das hat eigentlich super funktioniert. Es war schön ruhig gewesen. Und jetzt habe ich gerade ein WhatsApp bekommen, dass mir das weltbeste Gipfeli und ein bisschen Orangensaft bei ihr im Briefkästchen dürfen holen. Das ist natürlich ein super Service. Aha, sehr gut. Danke vielmals. Ja, also das Gipfeli ist wirklich sehr fein gewesen. Danke Super, vielmals. danke vielmals. Und der Orangensaft auch. Hervorragend. Wir haben jetzt fein gespissen, sind jetzt gestärkt. Im Moment scheint noch die Sonne. Heute Nachmittag soll es allerdings wieder einmal ein bisschen regnen kommen. Aber da in Interlaken und wir gehen ja jetzt weiter. Genau. Unser nächstes Ziel, Spiez. Dort möchten wir gerne das Schlössli anschauen. Mal schauen, ob wir dort parkieren können. Und nachher geht es dann weiter auf Grand Tour, allgemein in Richtung Gstaad. Und je nachdem, wann dass es dann halt anfängt zu regnen, müssen wir uns dann halt etwas überlegen. Mal schauen, wie Wir es nehmen es weitergeht. vorzu. Also, wir sind jetzt hier an der reformierten Kille in Spiez auf den schönen Parkplatz da gefahren. Funktioniert tiptop mit dem Wohnmobil, wie man sieht. Es hat genug Platz und die haben hier ein ganz cooles System. Und zwar kann man da mit einer App zahlen. Sepp-App habe ich bis jetzt nicht gekannt. Das Coole ist, du kannst das verbinden mit Twint oder mit einer Kreditkarte oder so weiter. Dann kannst du wie bei der SBB-App kannst du quasi sliden und dann nachher checkst du quasi ein und dann kannst du gehen und wenn du zurückkommst, tust du das Sliden wieder zurück, dann checkst du aus und dann rechnet es genau den Betrag ab, wo du wirklich da gestanden bist. Das nenne ich mal fortschrittlich. Sehr gut. Scared of falling down some other place. I don't mind a little mess. I don't mind a little mess. I don't mind a little mess. Scared of falling down some other place. I don't mind a little mess. Scared of falling down some other place. Nachdem es gestern so geregnet hat, sind wir einfach gerade durchgefahren bis auf Gruyère und sind dann dort auf der P3 gerade unten am Schloss quasi und haben dort ja, halt ein bisschen im Wohnmobil uns ein bisschen Zeit vertrieben, ein bisschen gekocht, fein gegessen, Im Fernsehen geschaut. Fernsehen geschaut und Sehr gut geschlafen. Sehr ruhig gewesen. Ein paar Kuhglocken hat es gehabt, sehr idyllisch und sehr angenehm. Genau. Und jetzt gehen wir mit euch ein bisschen die Burg anschauen. Es ist steil. Kaum aufgestanden, schon schnaufen wir wie Ross. Ja, in diesem Chalet, Le Chalet da hinten, wo ihr seht, sind wir auch schon gewesen, Fondue essen. Sehr fein gewesen. Und es gibt noch ganz viele andere feine Leckereien. Also wenn ihr da in Gruyères sind, unbedingt mal da reinschauen. Ist wirklich sehr gut. Und ja, noch spezielles Reinleben da. Gotta let you know, 'cause I can't let you go. No more wasting time. We got older, babe. Where we used to be, and I wanna stay. Und dann gibt es da noch etwas, das wollte ich heute noch anschauen. Das wollte ich nämlich schon lange anschauen. Das HR Giger Museum ist gerade da. Und hat's offen? Also es hat eigentlich nur Samstag, Sonntag offen, 12 bis 6. Und ja. Aber das sind jetzt einfach die Covid-Öffnungszeiten, sonst haben sie sicher anders auch offen. Momentan tun sie Samstag, Sonntag, 12 bis 6. Gotta let you know, 'cause I can't let you go. No more wasting time. We got older, babe. Where we used to be, and I wanna stay. Gerade neben Gruyères liegt Broc und da ist Gaye daheim. Und da kann man ins Museum gehen und auch probieren. Also am Schluss von der Museumtour kann man gratis so viel Schoki probieren, wie man will. Das haben wir schon mal gemacht vor langer Zeit. Jetzt ist natürlich wegen Covid-19 alles ein bisschen eingeschränkt, aber es ist trotzdem offen. Es gibt auch einen Kaffee und der Shop ist natürlich auch offen. Also könnt ihr trotz Corona gibt's Schoki. Wir sind jetzt hier in Crissier gelandet, auf einem Parkplatz neben der Schiessanlage, und da werden wir wohl die Nacht verbringen. Jetzt haben wir Hunger, es ist schon 5:30 mittlerweile und Fabienne ist jetzt gerade ein bisschen am Zaubern und dann gibt's hoffentlich schon bald Nacht. Und wir sehen uns morgen wieder. Guten Morgen miteinander. Hallo, hallo, wir haben super geschlafen. Ja, kann man sagen. Wir sind die Einzigen gewesen da auf dem Parkplatz und es ist alles ganz easy Friedlich. Peasy gewesen. Wir haben gestern noch können im Sonnenschein ein bisschen zu Nacht essen und den Abend geniessen und ja, jetzt haben wir gut geschlafen. Und heute wollen wir auf Murten und ja, das machen wir mal wieder in guter alter Schnippmanier. Also, Eins, zwei, drei. So, schon sind wir da. Wir haben direkt können am See parkieren, ist tiptop gegangen. Mit dem Twint-App können zahlen, alles perfekt. 5 Minuten zu Fuß bis hierhin. Ja, und jetzt geht es ab auf Murten in die Altstadt. Genau. Und die kommen natürlich wieder mit. Ja. Es ist noch nicht viel los, aber das ist ja gut. Wir sind in, hoffentlich kann ich es jetzt richtig aussprechen, in Dillier. Warte schnell. Wir sind am Neuenburger See. Jawohl. Und jetzt der Ort. Delier Portalban. Ich hoffe, ich habe es richtig ausgesprochen. Wir sind noch zwei andere Plätze vorher angefahren, aber ja, Covid-19 sei Dank, alles zu oder schon beleidigt und so weiter und so fort. Und jetzt sind wir halt einfach da. Und das ist jetzt wahrscheinlich aber dann auch ein bisschen ein verfrühter Schluss, weil ich gehe davon aus, dass in Neuenburg selber werden Plätze noch viel, viel schlimmer beleidigt sein oder eben nicht offen. Und dementsprechend lassen wir das jetzt halt weg. Den Neuenburg-Teil müsst ihr euch selber erarbeiten und selber bereisen. Aber das ist doch ein Grund, oder? Auf jeden Fall, wir sind jetzt da noch beschäftigt mit einem Spiel. Jetzt gibt's bei uns einen Spieleabend. Geniessen noch so ein bisschen die Wärme draussen und wünschen euch aber alles Gute. Ja, gute Zeit. Beim Reisen gute Zeit. Bleibt gesund, kann man jetzt wohl sagen. Hat eine andere Bedeutung jetzt momentan gerade. Und für alle die, die Grand Tour auch bereisen wollen, das Jahr ist ja die Chance wahrscheinlich relativ gross. Natürlich ganz, ganz viel Spass auf der Grand Tour. Bei uns wird es dann wahrscheinlich auch irgendwann nochmal irgendeine Weitergehen. Abteilung von der Grand Tour geben. Ja, aber wann das wird sein, das wissen wir jetzt auch noch nicht. Nein, wissen wir noch nicht. Aber was wir jetzt wissen, dass wir jetzt da müssen spielen. Also, macht's gut. Macht's gut. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Wieder auf unserem Kanal. Du meinst, wenn's wieder heisst, Sweva Sweva on on Tour. Tour. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen. So ein bisschen eingerostet. Komm, zieh mal. Also gut. Wie lange ist es her? Hoi miteinander. Hoi zusammen. Nochmal. Oh, ist die schwer. Komm. Komm, sing's nochmal. Wie's Schwarze Fensterläden. Ich bin da ein bisschen am Austesten mit dieser Kamera. Also das ist leider auch nichts. Hoppla, da kommt wieder Hitzki. Sie hat den Hitzki. Und jetzt hat es sowieso gerade einen Flüger, den wir abwarten müssen. Ein kleines Häuperli. Scheiß Zahlen, aber alles gut. Ja, du hast ja schon so viel können rauslegen. Ja. Du, sauber. Es ist Privatsphäre. Hallo? Hat gar nichts an. Hallo? E.T. Nach Hause telefonieren. Ab in die Küche. Ab in die Küche. Ja, was soll ich sagen? Wir haben es lustig.